Der Waldbaumläufer ist ein 12 bis 14 cm kleiner, sehr zart gebauter Singvogel. Die Oberseite ist braun gesprenkelt, die Unterseite weiß bis bräunlich überhaucht. Das Markenzeichen beider Baumläuferarten, also auch seiner Zwillingsart des Gartenbaumläufers, ist der pinzettenartig abwärts gebogene, feine, spitze Schnabel. Die Baumläufer suchen die Stämme von unten nach oben ab, fliegen dann zum nächsten Baum, beginnen dort unten und das Prozedere beginnt wieder von vorne. Es gibt also kein Kopfunterklettern am Stamm wie beim Kleiber. Die Unterscheidung zum Gartenbaumläufer ist sehr heikel und oft nicht gut möglich. Für Geübte ist es wohl am leichtesten, die beiden Arten an den Lautäußerungen zu unterscheiden. Im Detail ist es jedenfalls so, dass die Unterseite des Waldbaumläufers reiner weiß ist. Dieser hat auch eine längere Hinterzehe sowie ein ungleichmäßigeres, helles Flügelfeld. Die Gesangsstrophen des Waldbaumläufers sind länger und leiser als beim Gartenbaumläufer. Die kurzen Flug- und Kontaktrufe klingen wie Sri und sind immer höher und feiner als beim Gartenbaumläufer. Die lauten Tüt-Rufe des Gartenbaumläufers fehlen beim Waldbaumläufer überhaupt. Man kann sagen, dass der Gartenbaumläufer wesentlich lauter, durchdringender, ja schriller ist. Der Waldbaumläufer ist heimisch sehr weit verbreitet. Er kommt eigentlich überall vor, wo es Bäume gibt. Das heißt, er steigt im Bergwald bis zu 1700 Metern und geht auch in die Tieflagen hinaus. Hier kommt er überall dort vor, wo es wirklich noch kleine Waldbereiche gibt. Er meidet allerdings nur stärker mit Bäumen bestandenes Kulturland, welches der Gartenbaumläufer noch nutzen kann. Insgesamt ist es so, dass die Neststandorte des Waldbaumläufers sehr vielseitig sind und oft auch besondere Eigenheiten aufweisen. Nester können in Bäumen, in vertikalen Nischen, Ritzen und Spalten, hinter abgesprungener Rinde, in Reisekaufen oder sogar in Holzstößen, Waldhütten, natürlich in Nistkästen und sogar hinter Fensterläden angelegt sein.